die junge frau von ilse franke öhl abends gehe ich in die wiesen die von frieden duften und von tau ganz erstickt in einer blumen wildnis sind die lauben die von büschelrosen brennen wie ein schönes bildnis sehe ich eine junge frau in süßer hoffnung ruhig füttert sie die tauben die sie alle kennen ihres nackens demut stolzes neigen ihres mundes sonnenreifes schweigen sinkt mir einen tiefen sagen heiliges gefäß dem leben weist du süßen opfer qualm weist du deine hoffnung reine glut zu dir weben ströme sich von allen gottesquellen und ich beuge mich vor diesem hellen frühlingswunder das in dir sich regt deine demut macht dich magd und groß weißt du denn ob nicht dein schoß einen heiland trägt